Knarren eines geknickten Astes Hermann Hesses letztes Gedicht Geknickter Ast, ein Splitterstrengen, Noch schaukelnd, ohne Laub, noch Rinde. Ich seh ihn Jahr um Jahr so hängen, Sein Knarren klagt bei jedem Winde. So knarrt und klagt es in den Knochen von Menschen, Die zu lange lebt. Man ist geknickt, noch nicht gebrochen, Man knarrt, sobald ein Windhauch bebt. Ich lausche deinem Liede lange, Dem faserig trockenen Alter Ast. Verdrossen klingt's und etwas bange, Was du gleich mir zu knarren hast. Verdrossen klingt's und klingt's und klingt's. So, es zu wollen,